Im Meer lebt einmal ein Schwarm kleiner, aber glücklicher Fische. Sie waren alle rot, nur einer von ihnen war schwarz. Aber nicht nur in der Farbe unterschied er sich von seinen Schwestern und Brüdern. Er konnte auch viel schneller schwimmen. Sein Name war Swimmy. Eines schlimmen Tages kam ein Thunfisch in diese Ecke des Meeres gebraust und verschlang alle roten Fische mit einem einzigen Maul aufreißen. Nur ein Fisch entkam. Und das war Swimmy. Erschrocken, traurig und einsam schwamm der kleine Swimmy hinaus ins große, große Meer. Nun ist das Meer aber voller wunderbaren Geschöpfe, die Swimmy noch nie gesehen hatte. Als er die Wunder des Ozeans sah, wurde er bald wieder so munter wie ein Fisch im Wasser. Juhu, ich bin der schnellste Fisch! Yeah! Juhu! Zuerst sah Swimmy die Qualle. Er fand sie wunderbar. Sie sah aus, als wäre sie aus Glas und schillerte in allen Farben. Dann sah Swimmy einen lebenden Schaufelbagger. Das war der Hummer. Er sah ein Wunder nach dem anderen. Das nächste war die Seeande. Sie schwang in der Strömung hin und her. Dann glaubte Swimmy seinen Augen kaum. Er sah einen Schwarm roter Fische. Kommt mit ins große Meer. Ich will euch viele Wunder zeigen. Geht mit! Dort wird uns die große Fische fressen. Wir müssen hier hinter den Felsen bleiben. Swimmy fand das traurig. Er musste sich etwas ausdenken. Genau! Er überlegte und überlegte, dann hatte er einen Einfall. Ich hab's, rief er. Alle roten Fische befolgten Swimmys Anweisungen. Sie bildeten einen Schwarm in einer ganz besonderen Form. Aus vielen kleinen Fischen war ein großer Fisch geworden. Ein Fisch aus Fischen. Es fehlte nur noch das Auge. Ich spiele das Auge, sagte Swimmy. Jetzt traute der Schwarm sich endlich raus ins offene Meer. Niemand wagte es mehr, sie anzugreifen. Selbst die größten Fische schwammen weg vor ihnen. Und so schwimmen viele kleine Fische, getarnt als Riesenfisch, immer noch glücklich durch das Meer. Und Swimmy ist das wachsame Auge.